Zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode in F1 22 in der Co-op Season. Wir sind wieder mal einmal zurück und gehen jetzt nach Österreich in die Steiermark und versuchen dort mal unser Bestes. Silverstone, das letzte Rennen in England, ist weniger erfolgreich für uns beide. Wir haben, glaube ich, ja, schon ein bisschen überwiegend mit der Strategie auch ein bisschen hoch gepokert, beziehungsweise halt auf einen Regen gehofft, der nicht gekommen ist. Und haben aber auch beide auch Fehler gehabt. Also beziehungsweise du, ja gut, dein Fehler ist nicht, du hast Fehler gehabt, aber du, der Verstappen hätte mal gedacht so, Stechen wir mal rein, oder? Get out the way, oder? Und bei mir sind es Eigenfehler gewesen. Mal schauen, ob das jetzt hier in Österreich besser wird laufen. Ich bin gespannt. Update-technisch ist, glaube ich, also bei mir ist auch mal nichts reingekommen. Also wie es bei dir aussieht. Ich habe keine grossen Updates, die reingekommen sind, aber ich bin jetzt on par fast mit McLaren und Alfa Romeo. Also wird spicy. Ja, also bei mir ist nach wie vor immer noch in der Aston, also immer der Letzte von der Gesamtleistung her. An zwei Aero-Teile und das Chassis-Update am Laufen, aber mal schauen, ob das klappt. So wie ich Williams kennen, eben nicht. Und ja, dann würde ich mal sagen, legen wir los. Wir sehen uns wie immer wieder im Qualifying. Let's go! So, wir sind wieder zurück, kurz vor dem Qualifying. Wir sind hier noch am Arbeitsplatz und zwar, wir haben vergessen zu erwähnen, es gibt ein Sprint-Wochenende. Somit, wir haben mal das erste Practice gemacht. Ist eigentlich für beide sehr gut gewesen. Wir gehen jetzt ins Qualifying und schauen mal, was wir dort werden rausholen, wo wir landen. Und dann geht es gerade direkt ins Sprint rein, kann man sagen. Sechs Runden trocken. Nachher, wie ihr gesehen habt, regnet es dann im Rennen. Oder es ist so mixed, es fängt zuerst, also es tut zuerst regnen und tut dann abtrocknen. Mal schauen, wie das dann so wird. Kommt gut, macht Spaß. Kommt gut. Let's go. Let's go! Deine Scheißrunde war aber immer noch schneller gewesen als meine. Ja, länger sogar für P2, meine Scheißrunde vor dem Hamilton. Ah, super. Ich habe mich gespinnt. Oh, jetzt habe ich ihm zur Not seine Zeit auch kaputt gemacht. Und den Verstappen seine, glaube ich, auch. Was ist das? Das Einzige ist das gewesen. Was sind die alle so kamikaze-mäßig unterwegs heute? Ah, noch ein 10.000 geholt. Ha! Hey, fucking Ja, zwei. das Max ausbremst und Verstappen, du bist Pol H. Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And Shepard completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, Max Verstappen, and Perez. Russell, Fernando Alonso, Ricardo, and Valtteri Bottas. Norris, Tsunoda, Kevin Magnussen and Ocon. Vettel, Albon, Mick Schumacher and Guan Yu Zhou. Stroll and the Rainmaster. Which of these drivers will get pole position today? We'll soon find out. And the Rainmaster. Alter, das verreisst mich auch immer wieder, Mann. Oh Mann. Ich So. frage mich vor allem, was wieder als nächstes wirst nehmen. Bin ich noch gespannt. Immer wieder etwas anderes. So, dann legen wir da mal los. Jetzt kommt So noch oder in Soße. eine Aufwärmrunde. Oh no! Das ist Zeit für. Ja, es hat aber fast perfekt gehabt. Nein! Oh mein Gott. Ich hab verkackt. Ja, ich habe zu früh abgebremst. Ich bin vor dem Feld stehen geblieben und hat es mich vorgesessen. Ein bisschen. Das ist nicht so optimal gewesen. Boah, ja, guter Start gehabt. Mercedes nicht mehr anscheinend auch. Oh! Oh Gott. Oh mein Gott. Okay, PS. Mit Verwarnung. Aber dafür noch alles dran. P16. Oh. Hä, Meine Reifen sind innen schon wieder 75 fucking Celsius. Ich schon gedacht, irgendwie ist ein bisschen weird gewesen, das Anbremsen jetzt. Was bin ich hinten? Schon auf 9%? Willst du mich verarschen? Aber jetzt braucht die Reifen drauf da. Nein, aber ich weiß nicht, irgendwie doch mir in der IWM-Runde ist der Reifenverschleiß hure hoch, ey. Na gut, vielleicht tun wir sie auch überstrapazieren, zu fest, wenn sie kalt sind. Das kann auch sein. Bei mir sind es 12 von 15. All right, let's focus now for the rest of the race. Hey Ricciardo, alles easy bei dir? Ich bin P12 gerade. Ja, ich muss es ja nicht sagen, was ich bin. Das ist stark, Alter. P12. Ich verteidige richtig Gassi gegen Ricciardo. Scheißegal. Jede Position ist wert. Was bist du eigentlich gestartet? 20. Ah, heftig. Und jetzt in dem Fall 11. Nein, immer noch 12. 12. Bottas ist schon schneller mit DRS Ja, und alles. ich Und auch seh's jetzt Ricciardo grad, ja. sind hure. Oh, Alter! Ah, egal. Was sagt der Zurückhalten. Ricciardo da? Und gibt mir einen Wheelbanger. Bis beide Puncture haben und fangen an rennen. Ah, scheiße, jetzt ist er vorbei. Ich habe 40 Kinder fast. Ah, fuck. Nächste Runde. Also, KI steckt auch gar nicht zurück, manchmal ist es so schlimm. No. Ich habe jetzt extra wide gepusht, aber so richtig hart in der Kurve rein. Er macht einfach nichts. Er lenkt einfach weiter in mich rein. And that's pole position! Let's go! Nice! Sali! Ah, so fühlt sich das an, wenn wir vorne wegfahren. Weißt du, wie fühlt es sich an, wenn man mit dem Williams vorne wegfährt? Weißt du, wie viel schneller du bist? So. Hure krass. So fühlt Hast du es sich an. ERS drin gehabt? Ja, voll. Ja, nein, du Idiot! Jetzt werden wir zurückgeportet. Ah! Ey, nein, Mann. Ich habe extra so Platz gemacht. Ey, plötzlich komme ich so einen Hit hinten. Ich habe noch gedacht, das langt und nachher auf einmal ein bisschen Oversteer gehabt und dann hörst du so. Natürlich einen besseren Start als ich. Guter Start gehabt. Wir fahren einfach mal aussen rum. Locker easy. Zweite die beiden Ferraris miteinander. P14. Na, schade. Was schade. Ah nein, du bist ja P20 gestartet. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott, was machen die? Jetzt haben Front Wing Damage, perfekt. Alter, die sind so langsam in dieser Turn 3 rein gewesen. Ja. Ich selber bin schon langsam gewesen. Das hat es nicht besser gemacht. Aber ich merke ja ein bisschen viel Front Wing drauf, man. Ich fahre irgendwie so langsam auf der Gerade. Kollege Ferrari sind schon die ganze Zeit jetzt nebeneinander gewesen. Jetzt nicht. Boah. Scheiß Regen. Bis du da wieder umgewöhnt hast, die ganzen Braking Points und wenn das darfst Gas geben. Oh. Okay, ich habe vielleicht ein bisschen mehr Flügel dürfen drauf tun. Ja, lass den Frontflügel mal dran, hätte ich gesagt, oder? Ja, er hat mir jetzt gesagt von einer alternativen Strategie. Okay, you're in the top 10. Ah, ich bin P10, merke ich gerade. Juicy. Gehen wir auf streng? Nein. Es hat schon lange eine Strafe gegeben. Ah ja, stimmt. Eine ist drüber Strafe. Oder Tsunoda, chill. Okay, I think the track's going to be drying out quite soon. Be careful. Ah, er sagt mir, die Strecke wird austrocknen in den nächsten paar Runden. Was? Ja. Es regnet da? Just saying. Schau mal die Grüppli an, die sich geformt haben. Ur speziell. Ur spezial. Spezial. Einmal Döner spezial. Mit scharf, ja. Oh, jetzt habe ich Bock auf Döner. Schon mal wollen, wirklich da die Türen zu tun zu Not, ist das dein Ernst? Ups, gerade zu voll Gang geschaltet. Ah, es geht wieder. Ah, Weather der Report. Tsunoda hat mich gespinnt. Check your MFD for a new strategy Er hat mich option. gedreht. Fuck. Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the Ich wollte marshal. mich drehen und da Oh, kommt lol. gerade das Auto entgegen. No! Und der hat mich, also der hat mich gestreift, der hat mein rechtes Rad gerade verloren. Also, der hat mich wirklich gestreift, Alter. Was das jetzt mit ist, Mann. Shit, What the fuck, Oh, lol. Alter, Mann. Schade. Safety Car. Ah. Du wartest noch lange, hä? Mhm. Green flag. Zuerst überlegt, ob ich in der Kurve soll Gas geben soll, das sind sie meistens so überfordert. Ja, der muss sehr gut funktionieren. Ich habe noch ein bisschen gewartet für einen Haas, der dort zuhinterst ist, dass er auch anschliessen kann, weißt Sehr nett. du? Gell? Der Mick sagt sicher schon mal Danke. Ist der Mick? Ja. Nein, es geht so nicht. Als ob der Albon jetzt auch 14., 13. ist. Oh, Gell? gelb Sektor 2. Ja, eine bei 3 und eine bei mir. Was ist da passiert? Red Bull ist langsam. Und der Joe. Ah, Perez fährt aus. Steht. Sind immer noch alle draussen. Oh, Leclerc jetzt ist er dran, hä? Langsam. Oh shit. Okay, this is your final lap. Also komm, Final überhol lap mich. of the race. Ja, was machst du? Alter, Alter, wie deckst du ab? Alter, Ich wollte holy ihn noch shit. überholen lassen. Dass ich DRS bekomme. Aber in dem Fall. Ja, du bist rechts gewesen und hast links übergezogen. Ja, er hat auch versucht, rechts zu überholen. Und dann bin ich wieder links über und dann ist er gerade. Also wir sind auch gleichzeitig links. Alter, der Leclerc hat auf den Inters 26% vorne und Was? 40% hinten. Lol. Und der Sainz hat 38 hinten. Ich habe 39. Ich habe 44. 44. The fuck, Alter. Wie haben die das gemacht? Oh mein Gott, jetzt hat er sich fast gedreht. Ja. Und die haben mich fast Ja, jetzt verschluckt wegen dem. Jetzt geht der Sainz an ihm vorbei. Oh, die zwei Ferraris. Oh mein Gott, die haben sich verruft jetzt. Das gibt Beef. Alter, der ist jetzt hure snappy gewesen. Der ist fast 90 Grad gestanden, Mann. Alter, let's fucking go! Win mit einem Alpha Tauri. Hey, oh, we did it, we did it! Oh, Alter, der Sainz. And look at this, they're coming out now. Alpha Tauri have developed something of a reputation for forging exciting talent. And we can see that here. An Wenn das kein incredible Red Bull victory. Drive gibt nächstes Jahr. Bist du Podest am Schauen oder so? Ja, voll. Ja, darum bin ich noch 100 Jahre dran warten. Hehe, bye. Ja, da hast du wieder etwas fürs Thumbnail. Ja, wenn deine Facecam wieder drauf hast, wird es wieder schwierig. Stimmt, fuck. Soll ich sie schnell wegnehmen für die letzten 2 Nein, Sekunden? das ist schon gut. Fuck. Wir sind in der Zeit für Oh, Vertragsverlängerung. Let's fucking go. Oh, let's go. Wir können versuchen, hier einen besseren Oh, Vertrag shit, was mache ich auszuhandeln jetzt? oder uns bei anderen Teams Zuerst noch umsehen. schauen da. Standings. Ah, bin immer noch erst Platz 9. Immer noch 30 Punkte hinter dem Yuki, holy fuck. Immer noch hinter dem Yuki. 30 Nein. Punkte. Was? Yes. Alter, du hast einen fetten Win geholt zweimal. Maximal. Nein, Punkte. nein, ich habe nur einen Punkt, einen Win. Ja, aber du hast ja vor im Sprint noch gewonnen. Du hast ja maximal rausgeholt, was du hast können, bis auf fast das Aha, Lap ja, nicht. Ja. Aber ich habe halt Was? bis dahin habe ich nur Platz 9, Platz 6 und Platz 4 gehabt. Das sind meine besten Resultate gewesen. Alter. Du kannst ja nicht aus dem Team raus, wenn du ja ein anderes Team anfragst. Du kannst ja nachher immer noch Also. mit dem aktuellen Team verhandeln. Ich Und hoffe. sonst droppst du hinterher. Ist ja nicht so schlimm. So, aber jetzt kannst du vorwärts machen, oder? Ja, bei mir steht Schubs Verhandlungen laufen. Bullshit, man. Eigentlich wollte ich zuerst schauen, was du kannst fertig bringen, und dann wäre aber nice. Ja, jetzt musst du zuerst. Also, was will Red Bull? Red Bull will Level 7. War ergebnislos. Ah, ich habe nicht mal angefragt, was soll das? Und obwohl betont wurde, dass sich das in Zukunft ändern könnte, wird Jubes wohl erstmal für ein anderes Team fahren müssen. Aha, es ist, bevor du überhaupt kannst verhandeln, sage ich schon. Mercedes AMG lehnt Bewerbung von Jubes ab. Mercedes braucht Level 9, Was? Ferrari Level 8. Geht es dabei weniger um Qualität, sondern eher darum, die richtigen Nummer 2 für das Team. Okay. Oh, bitter. Great. Ich Oh, würd, Alfa Romeo braucht nur Level 1 und die sind das vier beste Team. Ich wollte gerade sagen, am besten bist du einfach bei Alpha Tauri. Ja. Mache ich, glaube ich, eben auch so. Mal schnell schauen, was McLaren. McLaren wird Level 6. Also, ich an dieser Stelle, ich bleibe bei Ich Alpha gehe zu Alfa Tauri. Romeo. Gang zu Alfa Romeo, weil die sind das viertbeste Team. Und du brauchst nur Level 1. Also. Soll ich High Risk machen? Nein, spielt ja keine Rolle. Nein, das ist scheißegal. Vertrag zwischen Jubes und Alpha Tauri wird verlängert. Hi, arigato gozaimashita. So. Jetzt. Fingers crossed, das funktioniert, Alter. Das wäre geil. Für das Team festlegen. Alles, was dein Grundgehalt übersteigt, Mach mittleres in deinen Risiko. Bonusfonds. Let's Final go! Stages. Je mehr du verlangst, desto unwahrscheinlicher Yeah, Du Mann! bist aber sauber. Ah nein, es hat funktioniert. Ja. Ich hab gedacht, es ist rot. Ich so, du bist aber sauber dumm, oder? Ja, weil es Geil, Alfa Romeo ja rot ist halt. Alter. Ja, voll. Aber nice, Alter. Mit mittlerem Risiko dann noch. Jetzt hast du schneller ein Auto als ich. Let's go, Alter, Mann. Finally, Mann. Endlich mal ein gescheites Auto unter dem Arsch, ey. So, Wer habe ich es- echt es ersetzt? gibt gar keine Ah, der Diskussion. Guang Yu Zhou habe ich ersetzt. Ich will Ah, Bottas als bitte. Teammate. Bitter. Schau, schauen, was sonst schon passiert ist. Oh, Zhou ist aus der Formel 1 raus. Ich bin Ethan, der Leiter Jetzt haben wir der irgendwie eine F&E sechste Abteilung. Runde Rennen nacheinander. Latifi ist zu Williams gekommen. Wir haben ein Ja. Rennen zu gewinnen. Schlimm. Ah, der Guang Yu Zhou ist einfach aus der Formel 1 geflogen. Der Go Tiffy. Und das ist wieder so ein Mixed Race, aber hure komisch. Schau dir mal das Rennen an. Ja, du, Alles- schauen wir mal. alles abgebraucht. Ah ja, wir sollten mal da noch. Genau, wir sollten eigentlich noch die Folge beenden. Ja, das wäre es mit der Episode von F1 22. Ja, mal schauen, wie es jetzt weitergeht. Ich bin gespannt. Könnte noch lustig werden jetzt mit Alfa Romeo. Mal schauen, wie sich das Auto jetzt auf der Strecke verhält, beziehungsweise ob man den Unterschied merkt zwischen Williams und einem Alfa Romeo. Bin gespannt. Ich hoffe, euch hat die Episode gefallen. Wenn ja, würde es uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Das nächste Rennen, wie gesagt, in Frankreich dann. Und ihr seht auch schon wieder mixed. Also nein, ihr seht nicht, weil meine Facecam drüber ist, aber es kommt dort auch wieder im Rennen regnen. Ja, schauen wir mal, was wir dort können rausholen können. Ja, das wär's gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.